Was hör ich da? Is los bei die Ismaninger? Ja, grüß dich, Manfred. Gut, dass du da bist. Du hast richtig gehört, der Beck macht zu. Und wir haben ja noch Baustelle am Todesstern. Wo sollen wir denn das Brotzeit holen? Ich hab selber schon in meiner Lehrzeit 19,55 die Brotzeit für die ganze Baustelle bei der Metzgerei Beck geholt. Ja, dann kannst du dir mal vorstellen, wie viele Generationen da Brotzeit holen. Ich hab mir beim Herfliegen was überlegt. Du packst jetzt die Lehrlinge ein und fahrst zum Metro nüber. Kaufst alle Gefrierschränk, alle Gefriertruhen und bringst das her. In der Zwischenzeit ruf ich bei der Christine an, bestell Leberkassbrat ohne Ende, den gefrieren wir dann in unsere neue Gefriertruhen ein und dann haben wir das ganze Jahr noch was. Du bist ein Genie, Manfred. Das ist eine Wahnsinnsidee. Was meinst, wie die alle schauen, wenn wir nächstes Jahr noch einen Leberkäs essen vom Beck? Werden alle neidisch sein. Mahlzeit! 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 Mahlzeit!